Hoch Brigitte hält sich auch am Wochenende über Mitteleuropa und sorgt für ruhiges und trockenes Winterwetter. Wechselhaft und recht mild ist es dagegen zurzeit in Skandinavien. Am westlichen Mittelmeer sorgt ein Tief für kräftige Schauer und Gewitter, auf den Bergen für Schnee. Am Samstag hält sich im Norden und Nordosten eine zähe graue Wolkendecke. Örtlich fällt aus ihr auch etwas Sprühregen oder Schneegriesel. Dabei kann es glatt werden. In den anderen Gebieten ist es teils neblig trüb, teils aber auch sonnig und trocken. Eine Sonnenscheingarantie gibt es auf den Bergen oberhalb etwa 1000 Metern Höhe. Die Temperaturen liegen zwischen minus 4 Grad bei Dauernebel im Süden und örtlich plus 5 Grad in Schleswig-Holstein. Am Sonntag setzt sich das ruhige Winterwetter fort. Auf den Bergen scheint die Sonne bei einer sehr guten Fernsicht. In den Niederungen ist es teils anhaltend neblig trüb, teils aber auch sonnig und trocken. Im Dauernebel bleibt es frostig kalt, bei Sonnenschein steigen die Temperaturen auch mal etwas über 0 Grad. Mehr Informationen zum Wetter finden Sie unter www.wetterkontor.de oder bei Facebook und Twitter unter Wetterkontor. Wir wünschen Ihnen ein schönes und erholsames Wochenende.